Jetzt ist ja dann bald wieder am 14. Februar dieser Valentinstag und das ist für mich ganz was Besonderes, dieser Valentinstag. Ich liebe meine Frau noch wie am ersten Tag. Das ist noch so schön und deswegen ist es für mich auch ganz wichtig, dieser Valentinstag am 14. Februar. Das ist für mich ein ganz ein besonderes Ritual. Ich kaufe keine Blumen, ich unterstütze das nicht, weil diese Blumenhändler beispielsweise, die haben ja dann am Valentinstag haben die ein X-faches vom Umsatz, was sie sonst so unterm Jahr machen. Ich kauf höchstens vielleicht eine Blume, nur so als kleine Zugabe. Ich schau da vorher schon im Internet immer nach schönen Sachen oder ich geh irgendwo, das ist was fürs Herz, schön essen. Ich tu auch dann da ganz tolle Stimmung bei uns machen. Ich mach also Musik schön, Kerze anzünden. Das muss ganz was Besonderes sein, dieser Valentinstag, das ist der Tag der Liebe. Ganz was Tolles und ich bin heit noch so dankbar, einfach, dass es so schön ist, immer noch, dass es immer noch so schön ist und ich freu mich auf den Valentinstag. Gut, der Nachteil ist der, weil ich hab mich ja immer schon mal gefragt, warum ist jetzt das genau am 14. Februar? Oder wer legt das fest? Wer sagt denn das, dass das am 14. Februar sein muss, dieser Valentinstag? Also, weißt, weil am 14. Februar hat ja schon seit 41 Jahren der Alfons Geburtstag. Ja, und dieser 14. Februar, der ist also für mich ganz ungünstig, weil immer am 14. Februar, da wollen ja mir eigentlich richtig die Sau rauslassen. Und dann ist immer am 14. Februar ist dieser Valentinstag. Wer sagt denn das, dass das am 14. Februar ist? Wer legt denn das fest? Weil da gingen mir ja normalerweise, der Alfons und ich wollen ja mir da, gell, du leck, da wollen ja mir Party machen. Da wollen ja mir die Sau rauslassen. Und dann ist da an diesem 14. Februar ist dieser Valentinstag und dann muss ich mit meiner Frau da sitzen und gell, leck mich doch am Arsch, dieser scheiß Valentinstag.